Betritt man Efteling durch den Haupteingang, fällt ein Gebäude direkt auf: der orientalische Palast von Fata Morgana. Der Dark Ride aus dem Jahr 1984 ist bis heute ein Besucherliebling. Es war der erste große Dark Ride von Efteling. Und trotz neuer Attraktionen wie Dromflucht oder Symbolika wird der Dark Ride von vielen Gästen immer noch als beste Attraktion in Efteling gesehen. Das alles ist natürlich wie immer Geschmackssache. In diesem On-Ride-Detail-Video machen wir einen Streifzug durch die Vergangenheit und nehmen den Ride einmal ganz genau unter die Lupe. Herzlich willkommen bei Theme Park Details. Wenn du magst, was du hier siehst, abonniere doch gerne den Kanal, lasse ein Like oder einen Kommentar hier. Du kennst auch Details in Freizeitparks? Dann teile sie doch gerne mit mir per YouTube-Kommentar oder auf Instagram. Keep a weather eye open, mates. And hold on tight to the gun. Die Attraktion Pirates of the Caribbean von Disney war tatsächlich die ursprüngliche Inspiration für einen Wasser-Dark Ride in Efteling. Doch man wollte nicht einfach nur dieselbe Attraktion kopieren, sondern etwas ganz Eigenes schaffen. So kam man auf das Thema der Märchen aus 1001 Nacht und wollte eben diese Märchen in einer Wasserbootsfahrt darstellen. Ein spezielles und ganz neues Fahrsystem sollte zum Einsatz kommen, bei welchem man nicht direkt sieht, welche Richtung das Boot als nächstes nimmt. Da ein Boat Ride mit Seilzug in den 80er Jahren noch etwas Neues war, testete man das System erst einmal mit einer Bootsfahrt ohne viel Thematisierung, der Gondoletta, die es noch heute so in Efteling gibt. Geplant war, dass in den Folgejahren nach der Eröffnung der Gondoletta ein Teil der Strecke ausgebaut wird und durch einen thematisierten Part aus 1001 Nacht fährt. Geplant war das angeblich an der Stelle, wo sich noch heute auf dem Gondoletta-See eine Insel befindet. Doch da sich die Gondoletta selbst in den Jahren nach der Eröffnung zu sehr großer Beliebtheit erfreute, entschied man sich, das Fahrsystem noch ein zweites Mal in Efteling einzusetzen und Fata Morgana eine komplett eigenständige Attraktion zu widmen. So fand man eine Location am Rande eines Sees, wo sich Fata Morgana noch heute befindet. Als die Planungen für die Thematisierung begannen, entschied man sich dafür, der Fahrt kein einzelnes Märchen aus 1001 Nacht zu widmen. Stattdessen entschied man sich dafür, verschiedene Szenen bzw. Kulissen aus den Märchen zu verwenden und diese in einer sinnvollen Art und Weise aneinanderzureihen, welche man bei der Fahrt erkundet. Ein Zauberer entführt dabei die Boote in eine Märchenwelt aus 1001 Nacht und bringt einen an die entlegensten Orte. Der Ride führt durch 14 ganz unterschiedliche Szenen, welche sich bis zum Ende der Fahrt immer weiter zuspitzen.
Alles beginnt in dieser eher schlicht gehaltenen Halle auf einer Drehplattform. Und spätestens hier hat man einen Ohrwurm. Vorhang auf für einen der besten Dark Rides in Europa. Alles beginnt im Dschungel und man sieht im Hintergrund, wie der Palast von Fata Morgana langsam verschwindet. Dann entführt einen der Zauberer in eine der ersten großen Szenerien. Hier befindet man sich im Armenviertel und wird teilweise von den Animatronics angebettelt. Bitte, deutsche Mann, Die Szene geht in einen Basar über. Händler flechten Körbe, verkaufen Früchte und Gewürze. Auch ein fliegender Teppich ist mit im Angebot. An einer dunklen Gasse warnt eine Gestalt eindrücklich, mit dem Boot nicht weiterzufahren. Und wenige Meter weiter weiß man auch warum, denn dort lauern Krokodile auf einen. Es geht hinein in eine Festung. Wir sind im Kerker gelandet und dort müssen die Sträflinge unter harten Bedingungen arbeiten. Aus dieser Situation befreit uns der Zauberer. Dann finden wir uns in einem Hafen wieder. Welcome to your father. من أين شئتم السلام عليكم أيها الضيوف الكرام. ترحبوا بالشروق سفارة.
befinden wir uns im Thronsaal mit dem ganzen Prunk, der dazugehört. Es eröffnet sich ein gewaltiger Djinn. Er bewacht einen Schatz. Er rüttelt an den Säulen und bringt den Raum nahezu zum Einsturz. Wir flüchten unter dem Djinn hindurch. Und im Dunkeln befindet sich wieder der Zauberer, der uns einen Fluchtweg bereithält. Es wird dunkel und windig. Wir geraten in einen Sturm. Der Palast steht unter Wasser und irgendwie macht sich ein komisches Gefühl breit, dass man langsam zur Seite kippt. Oft sieht man es oder nimmt es bei der ersten Fahrt gar nicht wahr, denn in diesem Raum bewegen sich alle Wände langsam zur linken Seite und es fühlt sich so an, als würde man zur Seite kippen. Alles ist eine ähnliche optische Täuschung wie in einem Madhouse. Man entkommt der Situation gerade noch so und findet sich am Ende im Dschungel wieder. Und dann geht es wieder raus auf die Drehplattform, wo diese Fahrt aus 1001 Nacht leider sein Ende findet. Fata Morgana ist heute aus Efteling nicht mehr wegzudenken. Die Fahrt durch die Märchen aus 1001 Nacht ist längst Kult und ein absolut zeitloses Erlebnis. Ich hoffe, ich konnte euch die Attraktion Fata Morgana etwas näher bringen und ein paar spannende Infos zu diesem Attraktionsklassiker mit euch teilen. Vielleicht denkt ihr ja an das eine oder andere Detail bei eurer nächsten Fahrt. Bis dahin, viel Spaß in den Freizeitparks dieser Welt und haltet die Augen offen.